Tut eure Frömmigkeit nicht vor den Menschen zur Schau stellen. Tut das nicht machen. Also das ist nicht wie eine Weltmeisterschaft, wo man den Pokal den möglichst hoch hat und sagt, hey, ich bin der beste Fußballer auf der Welt oder der beste Skifahrer. Ich werde euch den Predigtext vorlesen. Er ist aus dem Matthäus 6, 1-4. Ihr dürft ihn gerne in eurer Bibel nachlesen oder die keine Bibel dabei haben, dürfen natürlich auch vorne lesen. Genau. Ich lese aus der neuen Genfer Übersetzung. Hütet euch, eure Frömmigkeit vor den Menschen zur Schau zu stellen. Sonst habt ihr von eurem Vater im Himmel keinen Lohn mehr zu erwarten. Wenn du zum Beispiel den Armen etwas gibst, lass es nicht vor dir her mit Posaunen ankündigen, wie es die Heuchler in den Synagogen und auf den Gassen tun, um von den Leuten geehrt zu werden. Ich sage euch, sie haben ihren Lohn damit schon erhalten. Wenn du den Armen etwas gibst, soll deine linke Hand nicht wissen, was die rechte tut. Was du gibst, soll verborgen bleiben. Dann wird dein Vater, der ins Verborgene sieht, dich belohnen. Ja, jetzt haben wir heute Morgen schon Verschiedenes gehört. Wir haben zum Beispiel gehört, Melodie hat das sehr schön gesehen, dass Jesus die Kinder hat eingeladen, zu sich zu kommen. Und ich glaube, gewiss bei diesen Jüngern war es so ein Zeichen. Ja, was ist der richtig? Wie verhalten sie sich der richtig, die Kinder? Das ist manchmal nicht so zu kontrollieren. Wir haben es ja schon ein bisschen mitbekommen, dass sie sich manchmal eben laut sind oder grennen, wenn man denkt, jetzt wäre es gerade nicht angebracht. Und gleich Jesus sagt, kommt. Und gleichzeitig sagt er jetzt, ja, es gibt so wie ein Mass. Er tut nämlich das im Kapitel 5, dem Text, wo dem Predigtext vorausgeht, sagen, er sagt, unsere Frömmigkeit soll vollkommen sein. Vollkommen, perfekt sein. Wir sollen nach dem Perfekten streben. Und man hat irgendwie wie das Gefühl, ja, das zieht ja in zwei Richtungen. Das zieht ja auf der einen Seite Kind, die überhaupt nicht dem entsprechen, was wir uns vorstellen, manchmal. Und auf der anderen Seite der Ausspruch von Jesus, seid vollkommen. Und es wäre ja gäbig, wenn man die Vollkommene messen will, wenn man da irgendwie ein Maß hat. Und mir ist da sofort meine Aushebung in den Sinn gekommen. Als Mann darf man ja da in der Schweiz sich stellen, sieht man dem. Und es gibt ja da verschiedene Truppengattungen, wo man her und dann gäbe es so Truppengattungen, wo es ein bisschen gäbiger ist, oder Truppengattungen, wo man vielleicht ein bisschen mehr machen muss. Und ich habe natürlich schon ein bisschen auf diese Truppengattung gespienzelt, wo man nicht gerade so die Ankündigung hat, dass man dann 100 Kilometer laufen muss und so. Und nachher hat es aber geheißen, wie viele Punkte dass man für das braucht. Und ich musste dann rein in das Büro, nachdem ich meine Leistung gezeigt habe. Und dann hat er gesagt, wisst ihr, wie viel das ich habe für das und das? Ich habe gesagt, ja, so und so. Und was denkt ihr, wie viele Punkte hat er erreicht? Dann habe ich gesagt, ja, sicher nicht so viel. Genau. Ich war knapp tauglich. Genau, es hat gerade Schuss gelangt für... Genau. Ich muss natürlich sagen, ich hatte noch einen Skiunfall etc. Aber das ist mir wie das Mass. Es gibt ein Mass und wir tun viel messen. Wir sind Weltmeister im Messen. Uns selber und aber auch andere. Und Jesus macht jetzt hier auch wieder so etwas Spezielles. Er tut so wie 3 Disziplinen von der Frömmigkeit hier im Kapitel 6 uns präsentieren. Es ist das Disziplin vom Almosen geben oder vom Spenden. Es ist das Disziplin vom Betten
das sehen wir hier jetzt noch nicht, das kommt dann nachher. Und es ist Disziplin vom Fasten. Also das sind so 3 Disziplinen, wo man könnte sagen, ja, ich bin noch gut im Betten, so mindestens eine Stunde im Tag. Oder Fasten, da kann ich ja 40 Tage, da kann ich gut durchhaben. Aber Jesus sagt hier, schaut mal, es geht eben um etwas anderes. Es geht eben nicht darum, dass ich mit meinem Büchlein das rumlaufe und mehr Scorepunkte sammle, wie an der Weltmeisterschaft oder eben bei der Aushebung, sondern es geht eben um etwas anderes. Ich glaube, wir dürfen achtsam sein. Wir dürfen achtsam sein. Achtsam sein meint, dass wir auf uns hören, in uns hören. Und ich glaube, es ist auch gut, wenn wir in uns ein Bestreben haben. Und ich glaube, das ist jemand, der den Glauben leben will, der hat die Absicht, das möglichst gut zu machen. Und ich denke auch, dass wir doch auch gerne, ich merke das immer wieder, manchmal werde ich konfrontiert mit jemandem, der sagt, ja, aber der bei dir da zur Predigt kommt, der tut ja nicht immer, wie man sollte. Oder? Das ist halt hier im Tal, es ist übersichtlich, man kennt einander, etc. etc. Und dann manchmal probierst du etwas einzuwerfen. Nein, ich schon, der tut das wieder mit Jesus und sowieso begründen. Aber ich glaube, dass in uns innen das gut ist und ich glaube, wir wollen doch das gut machen. Wir wollen auch eben als gläubige Menschen anerkannt werden. Und Jesus, im ersten Vers hier von diesem Abschnitt von seiner Bergpredigt, sagt ganz klar, in all 3 Frömmigkeitsbereichen tut eure Frömmigkeit nicht vor den Menschen zur Schau stellen. Tut das nicht machen. Also das ist nicht wie eine Weltmeisterschaft, wo man den Pokal dann möglichst hoch hat und sagt, hey, ich bin der beste Fußballer auf der Welt oder der beste Skifahrer. Sondern Jesus sagt zu seinen Zuhörern, tut eure Frömmigkeit nicht ausstellen. Weil das, was wir gegen aussen transportieren, da wissen wir nicht, ob das auch dem entspricht, was unserem Herz innen ist. Ich kann nicht in euer Herz schauen. Ich sehe nicht, was ihr jetzt denkt, was da abgeht. Das können wir nur selber. Wir können uns überlegen, und das meine ich eben mit Achtsamkeit, wie bin ich unterwegs? Wie bin ich mit Gott unterwegs? Wir dürfen die Achtsamkeit auf unser Innere richten. Das ist gefragt. Was ist die Motivation, für das ich etwas tue? Manchmal werde ich damit konfrontiert oder ich habe das Gefühl, ja, die machen das jetzt heute Morgen. Ja, ist die Predigt gut gewesen, ist die Predigt nicht gut gewesen? Man wird bewertet und man probiert, so Punkte zu suchen. Ja, ich bin nicht eingeschlafen. Das wäre jetzt zum Beispiel ein Punkt, mal, die Predigt war jetzt nicht so schlecht gewesen. Dann könnte man das an dem festmachen. Aber ich glaube, jedes von uns, nicht nur ich als Vollzeitler, sondern jedes von euch ist berufen in einen Dienst, in eine Tätigkeit. Ich glaube, da gibt es keine Unterschiede. Und darum ist dort das Bestreben, dass wir in unserem Dienst das möglichst gut machen wollen. Wir wollen uns Mühe geben. Jedes von euch ist an einem Ort reichgestellt. Familie, Umfeld, Arbeit, etc. etc. Jesus ruft uns auf, achtsam zu sein. Auf uns zu hören und zu fragen, wo ist der Platz, nicht wo ich gerne sein will, sondern wo ist der Platz, wo Gott mich möchte. Wo ist meine Berufung? Und ich glaube, das hat jeder von uns. Und das sind sogar die sagen, ja, nein, der Jesus, mit dem habe ich nichts zu tun. Mir ist der Musiker in den Sinn gekommen, der so coole Musik macht. Und wir haben schon manchmal zusammen gesagt, ich und meine Frau, hey,
wenn der Lobpreismusik mich, das wäre der Hammer. Ich habe das Gefühl, der Mensch der lebt seine Berufung. Einfach ohne Gott. Und ich habe manchmal das Gefühl, dass sogar Menschen, versteht mich jetzt recht, die ohne Gott leben wollen, ihre Berufung besser leben. Weil wir sind manchmal so unter einem Druck und so einem Fragen und so einem Suchen. Ich glaube, gerade das Beispiel vom Musiker, das zeigt mir, dass eben Leute es schaffen, in ihrer Berufung in einer gewissen Weise zu leben. Natürlich nicht in Vollkommenheit, ohne dass sie mit Gott unterwegs sind. Hey, wir dürfen mit Jesus unterwegs sein. Jesus lässt uns ein, mit ihm unterwegs zu sein. Mutig, unsere Berufung zu leben, unser Leben zu investieren, das, was wir hier bekommen, unsere Gaben zu brauchen. Das lässt uns Jesus ein. Und Jesus hat im Text vorher das Bild von der Feindesliebe gebraucht. Und ich habe gedacht, wieso kommt er jetzt von der Feindesliebe gerade zum Almosen geben? Das ist doch gäbig, das Portemonnaie vornehmen. Und dann kann man dem Feind etwas in die Finger drücken und dann ist das schon recht. Ich glaube, das ist Jesus eben, wo er jetzt den Finger auf hat. Schau, es geht nicht darum, dass du einfach etwas leistest, für das du gut dastehst. Mir ist die Begebenheit in den Sinn gekommen aus Apostelgeschichte 8, wo der Magier Simon so begeistert ist vom Wirken der Apostel und er wird richtig eingenommen und er sagt, hey, ich will mit dem Jesus unterwegs sein, er lässt sich taufen, alles zusammen. Und dann sagt er aber, hey, die machen so cooles Zeug, da werden Kranke gesungen. Das will ich gehen. Und nachher, wie er gelebt hat vorher, kommt er zum Petrus und sagt, du könntest mir nicht so 2, 3 so Tricks zukommen. Ich würde dir auch zahlen. Und der Petrus ist ganz klar, er sieht dort im Vers 20, zur Hölle mit dir und deinem Geld. Also, es gibt nichts, was wir machen können, dass wir näher bei Jesus sind, wenn wir ihm einfach nachfolgen. Achtsam auf uns schauen. Was ist meine Motivation, dass ich etwas tue? Was ist das, was meinem Glauben Wert gibt? Und dann geht es weiter. In unserem Text wird tatsächlich mehr weder von Lohn geredet. Lohn scheint im Vergleich zu den Almosen etwas Wichtiges zu sein. Also Spenden können wir ja nur, wenn wir Lohn bekommen. Lohn, habe ich mir überlegt, was ist Lohn? Was ist Lohn? Habt ihr euch schon mal überlegt? Das Bundesamt für Statistik schreibt auf seiner Homepage, mit dem Lohn wird Arbeit in Form von Geld oder Naturalleistungen bezahlt, die eine Person gemäß einem schriftlichen oder mündlichen Vertrag für eine andere Person geleistet hat. Bei dieser anderen Person kann es sich um eine natürliche oder um eine juristische Person, also ein Unternehmen, eine Organisation oder irgendetwas, handeln. Jetzt ist ganz interessant. Nicht als Lohn gilt somit das Einkommen aus selbstständiger, auf eigene Rechnung ausgeübter Tätigkeit. Also Lohn bekommen wir nur, wenn wir an einem Ort angestellt sind. Mit Vertrag oder mündlich. Also wenn ich an einem Bauer heue und er mir am Schluss des Tages eine Wurst gibt, dann ist das im Prinzip Lohn. Ich darf das natürlich nicht zu laut sagen, weil das wäre ja auch ein bisschen Schwarzarbeit und so, weil sobald ich einen Lohn empfange. So. Aber ihr versteht. Und wenn ich aber der Bauer bin, der heue, dann kann ich mich noch so grosse Futter reintun am Abend. Es ist nicht Lohn. Es ist nicht Lohn. Wie oder warum können wir von unseren Werken einen Lohn von unseren Mitmenschen erwarten?
Was soll denn daran so negativ sein? Das Bundesamt für Statistik beantwortet eigentlich die Frage gerade selber. Lohn bekommen wir von Menschen, wo wir von ihnen abhängig sind. Abhängig sind von Menschen. Also, das wird den Christen manchmal vorgeworfen. Ja, der tut ja nur Gutes, weil das dir dann besser dasteht. Oder wir brauchen ja die Armen, wir brauchen die Obdachlosen, wir brauchen die Bettler auf der Straße. Weil dann kommen wir uns dann gut vor, wenn wir denen etwas ins Becherchen tun können. Also, wir wären sozusagen abhängig von diesen Menschen. Aber Gott und Jesus Christus in seinem Dienst auf dieser Erde als Sohn von Gott hat uns in die Freiheit einführen und nicht in die Abhängigkeit. Wir sollen frei sein. Wir leisten etwas und bekommen dafür etwas. Und wenn wir ehrlich sind mit dem Lohn, die Lohn bekommen, dann kommt so eine Lohnabrechnung. Und dann gibt es manchmal vielleicht, dass du etwas mitbekommst, wie viel Lohn das der andere bekommt. Und dann denkst du, die Welt ist eigentlich schon ungerecht. Eigentlich habe ich ja viel mehr gekrüppelt als dieser. Aber vielleicht hat der andere ein Studium gemacht, das du nicht hast gemacht. Eine Ausbildung gemacht. Also ich glaube, wenn wir Lohn messen oder wenn der Lohn unsere Leistung soll, zeigen, also wer mehr Lohn bekommt, hat besser gearbeitet, ist fähiger etc. etc. Wir merken, das klemmt. Weil der Lohn hat vor allem etwas zu tun mit meiner Ausbildung, die ich gemacht habe, und mit der Frage nach Angebot und Nachfrage. Also das gibt Tätigkeiten, die ganz schlecht bezahlt sind, und die werden ja noch in 10 Jahren schlecht bezahlt sein, weil es so viele Leute machen wollen. Weil es so cool ist. Weil man eben noch etwas anderes bekommt, wenn der Lohn. Eine coole Tätigkeit. Also wir merken, es beisst ein bisschen. Und darum, wir dürfen nicht, oder wir sollen nicht auf den Lohn schauen. Wir sollen nicht auf das schauen, eben auf den Scorerpunkt. Weil wir machen uns abhängig von Menschen. Und es geht eben noch einen Schritt weiter. Wir können gar keinen Lohn bekommen. Wisst ihr wieso? Weil Buden uns ist. Buden ist uns. Das Reich Gottes gehört uns. Das seht ihr im Römer 8, 17 zum Beispiel, an anderen Orten. Aber der Paulus schreibt es dort. Wenn wir aber Kinder sind, so sind wir auch Erben, Erben Gottes und Miterben mit Christus. Miterben, Mitbesitzer. Wir sind Mitbesitzer vom Reich Gottes. Stellt euch das mal vor. Also wenn wir etwas tun für das Reich Gottes, dann ist das ein Handeln auf eigene Kosten. Wir müssen gar nicht danach streben, dass wir eben Lohn bekommen, weil wir ja Teil von der Firma sind oder Teil von der Firma dürfen sein. Wenn du es noch nicht bist, komm in die Firma. Es ist nämlich cool. Wir dürfen Teilhaber am Reich Gottes sein und darum ist die Erwartung von Lohn sowieso falsch. Aber was wir dürfen haben, das kommt hier im Text auch zum Vorschein, wir dürfen versorgt sein. Versorgung ist etwas ganz anderes als der Lohn. Versorgung ist etwas, das wir nicht immer messen können, sondern Versorgung ist das, dass ich weiss, ich habe einen Vater im Himmel, der es gut mit mir meint. Die Belohnung, die Jesus hier im Text verspricht, hat nichts mit Lohn zu tun. Es geht nicht um die Vergeltung von einer erbrachten Leistung, sondern vom Zuspruch von einem liebenden Vater. Und ich habe das Beispiel auch schon mal gebraucht, wo mein Sohn, der kommt jetzt morgen in die Lehre, aber der war mal kleiner und dann hat es geschneit und dann hat er gesagt, Vati, ich komme dir helfen, Schnee schaufeln.
Hey, das ist dann cool. Also das ist ja dann schon super. Weil Schneeschaufeln, das ist dann manchmal anstrengend, wenn der Schnee schwer und, oder? Und wenn man Hilfe hat. Und er hat da ein bisschen an einem Eckeli, vielleicht so 2, 3 Hampfeln ein bisschen auf die Seite da. Aber mir als Vater hat das so gut getan. Ich dachte, ich darf mit meinem Sohn Schneeschaufeln. Mein Sohn hat von sich aus, dann zumal noch, jetzt schon fast wieder, gesagt, hey, komm mit! Sofort, Vati, ich will mit dir Schneeschaufeln. Und ich habe gesagt, hey, das war so cool, hast du mir geholfen, Schneeschaufeln. Das ist das Bild. Weil das, was wir tun, das ist manchmal noch stümperhafter, wenn mit der kleinen Gartenschaufel ein bisschen Schnee auf die Seite zu tun. Gott hat uns gern. Gott hat uns gern. Er ist unser Vater. Er will uns versorgen. Er will uns den Zuspruch geben. Er hat uns gern. Er ist ein Vater, der uns das sieht. Und er gibt uns Möglichkeiten. Das finde ich so fantastisch. Hey, wenn du von Gott einen Auftrag bekommst, dann sagt er nicht einfach, ja, gehen wir mal ein bisschen mit wie in einem Strafgefangenenlager, wo du Kohle abbauen musst. Ja, geh mal ein bisschen mit den Händen scharren. Nein, er gibt dir die Schaufel, die du nötig hast. Da bin ich fest davon überzeugt. Jesus ist unser Versorger. Gott ist unser Versorger. Und er weiß, was wir brauchen. Und bei Jesus ist es so cool, der ist nicht nur aus dem Himmel oben, hat der gedacht, ja, der braucht ein bisschen das und der braucht ein bisschen das. Jesus ist selber auf die Erde gekommen. Er hat genau gleich Kopfweh wie du und alles andere, was unser Leben ausmacht. Und darum weiß er noch mehr, was wir brauchen. Und wir sollen uns so auch verhalten. Und jetzt bist du vielleicht ein bisschen in der Bibel unterwegs und sagst, ja, aber halt. Da gibt es doch eine Stelle im Lukas 10, dort heisst es, wer arbeitet, hat Anrecht auf Lohn. Es heisst dort nämlich, die Jünger sollen unterwegs sein und wenn man ein Haus vom Frieden trifft, dann soll man dort einkehren, man soll nehmen, das Essen und das Trinken, weil eben ein Arbeiter Anrecht auf seinen Lohn hat. Aber ich habe vielmehr das Gefühl, hier schließt sich der Kreis wieder. Es geht wieder darum, mit welcher Motivation bin ich für Jesus unterwegs? Mit welcher Motivation eben? Will ich etwas, erwarte ich etwas? Und zu wissen, das, was ich mache, kann ja eh nicht vergeltet werden. Es wird nicht vergeltet. Sondern es ist ein Zuspruch. Wir dürfen versorgt werden. Jesus sagt, schau, du hast Anrecht auf Versorgung. Was wir tun, soll nicht abhängig sein von dem, was wir überkommen. Was wir tun, soll nicht abhängig sein von dem, was wir überkommen. Ich bin mega dankbar, für dass es Leute gibt, die das WC putzen. Im Haus von der Heilsarmee. Aber ich bin mir auch bewusst, denen sollte man jede Woche mindestens einen Blumenstrauß herstellen. Danke vielmals für das, was du tust. Wir können es nicht entsprechend vergelten. Was wir tun, soll nicht abhängig sein von dem, was wir überkommen, sondern was wir tun, soll abhängig sein von den Möglichkeiten, die Gott uns zur Verfügung stellt. Und ich glaube, wir könnten noch viel mehr tun, weil Gott sagt, alles Geld und alles Gold auf dieser Welt gehört nämlich mir. Seid fest gesegnet. Amen.